Meine Schwiegertochter lud uns zum Geburtstag meines Enkels ein, sagte aber, koch einfach und geh. Kein Bleiben, mein Sohn fügte hinzu, lass das Geschenk da und geh. Nachdem mein Mann gesprochen hatte, verstummten alle. An einem sengend heißen Sommertag in Story brannte die Sonne unbarmherzig, als ich einen Anruf von meinem in der Nähe wohnenden Sohn Ethan erhielt. Er wünschte, ich solle an der Feier zum 5. Geburtstag unseres Enkels Caleb teilnehmen. Bewaffnet mit einem sorgfältig ausgewählten Geschenk und meinem Mann Robert machte ich mich auf den Weg zu Ethans Haus. Als ich klingelte, signalisierte mir Ethan beim Öffnen der Tür mit einem dezenten Nicken, dass ich mich an den Partyvorbereitungen beteiligen sollte. Ich unterdrückte mein Unbehagen und bereitete mit den in ihrer Küche vorhandenen Zutaten Gerichte für Caleb, das Geburtstagskind, zu. Als ich sie auf dem Esstisch anrichtete, um sie farbenfroh zu präsentieren, unterbrach mich Ans Frau Sarah und meinte, das sei ausreichend, da sie bald Freunde erwarteten. Ann war von ihrer Bemerkung verwirrt, kicherte und riet mir, das Geschenk liegen zu lassen und schnell zu gehen. Etwas verlegen senkte ich den Blick. Robert, der das Verhalten des Paares beobachtete, flüsterte, dass dies vielleicht das letzte Mal sei. Als ich über meinen eigenen Bildungsweg nachdachte, wurde mir klar, dass die Gesellschaft Schulabbrecher oft hart bestraft. Obwohl ich meine Entscheidung nie bereute, belastete mich das gesellschaftliche Urteil manchmal. Doppelte Elternschaft. Glücklicherweise beurteilte mich Robert mit seinem beeindruckenden akademischen Hintergrund nie nach Titeln und lehrte mich, dass wahre Eliten andere nicht nur nach ihrer Bildung beurteilen. Durch die Heirat mit Robert wurden wir Eltern von Ethan, da wir an geteilte Erziehungsaufgaben glaubten. Aufgrund des starken Wunsches von Roberts Eltern übernahmen diese jedoch eine bedeutende Rolle bei Ethans Erziehung. Ich nahm ihr Angebot dankbar an, bereute es aber später, da Ethan anscheinend 2 Elternpaare hatte, was sich negativ auf seinen Charakter auswirkte. Wenn wir ihn disziplinierten, neigten Roberts Eltern dazu, ihn zu verwöhnen. Als Ethan reifer wurde, wurden seine Arroganz und sein Egoismus deutlich. Seine Scheu vor Herausforderungen und sein voreingenommenes Urteil schienen auf die Doppelerziehung zurückzuführen zu sein. Dieses Verhalten verstärkte sich nach Ethans Hochschulabschluss, als er mich aufgrund meines Bildungshintergrunds offen respektlos behandelte. Da ich wusste, dass nicht jeder Ethans Einstellung teilte, schöpfte ich Kraft aus Roberts Freundlichkeit und ließ mich von Ethans Worten nicht beeinflussen. Heirat. Ich konnte die Sorge jedoch nicht abschütteln, dass sein Verhalten andere verärgern könnte. Obwohl ich überlegte, mit Robert darüber zu sprechen, zögerte ich, da mir klar war, dass eine bedeutende Veränderung nur mit einem großen Ereignis einhergehen könnte. Trotz meiner Vorbehalte begann für Ethan nach dem Hochschulabschluss ein neuer Lebensabschnitt. Voller Freude verkündete er seine Absicht, Sarah zu heiraten, eine elegante Frau, die er seit der Hicks-Schule kannte. Obwohl Sarah, wie ich, die Hicks-Schule abgebrochen hatte, zeigte Ethan entgegen mancher Erfahrungen in der Vergangenheit keine Verachtung für ihre Herkunft. Aufregung lag in der Luft, als wir beschlossen, ihnen ein aufwendiges Fotoshooting zu geben, um ihre Verbindung zu feiern. Diese Geste symbolisierte unsere Unterstützung auf ihrem gemeinsamen Weg. Zuerst glaubte ich, Ethans Wahl einer Lebenspartnerin sei ein Zeichen von Wachstum und Reife. Doch die Realität holte mich ein, als Sarah kurz nach Beginn ihrer Ehe wegen ihres defekten Staubsaugers um Hilfe rief. Ich verdrängte den Gedanken, den Hersteller zu kontaktieren, und machte mich auf den Weg zu ihrer Wohnung in einem Hochhaus in Downtown New York. Als ich ihr Zimmer erreichte, war ich überrascht, Sarah und ein Kind darin vorzufinden, jemanden, den ich noch nie zuvor getroffen hatte. Da ich annahm, dass sie auf das Kind eines Verwandten aufpassten, verkniff ich es mir, es zu erwähnen. Der Zweck meines Besuchs war es, ihren defekten Staubsauger zu überprüfen. Als ich ihn öffnete, stellte ich fest, dass der Filter völlig verstopft war. Beim Austausch fragte ich mich unwillkürlich, ob sie sich der Notwendigkeit bewusst waren, Filter regelmäßig zu wechseln. Der Staubsauger funktionierte wieder problemlos. Und Sarah, aufrichtig überrascht, dankte mir und gab zu, dass sie nicht gewusst hatte, dass Staubsauger so werden können. In diesem Moment fragte ich mich, ob sie einen Scherz machte, da ich nicht sicher war, ob ihre Unwissenheit in Sachen Staubsaugerwartung echt oder nur ein Scherz war. Als ich mich umsah, konnte ich die Wäsche, die halb hilflos in den zerknitterten Tischdecken aufgehängt war, nicht ignorieren. Mir dämmerte,
dass Sarah vielleicht nicht gerade eine gute Hausfrau war, eine Eigenschaft, die mir bei unserem ersten Treffen nicht aufgefallen war. Da ich damit rechnete, dass ich sie in Zukunft in grundlegenden Haushaltsangelegenheiten unterstützen könnte, beschloss ich, Sarah eine kurze Einführung zu geben. Sarah, begann ich mit dem Staubsaugerfilter, wurde aber von ihrer beiläufigen Antwort unterbrochen. Oh, wenn er wieder voll ist, kannst du dich dann darum kümmern? Fragte sie verblüfft. Ethan hat mir gesagt, wenn es Probleme gibt, soll ich dich einfach damit beauftragen. Sprachlos wurde mir klar, dass selbst Ethans Frau Sarah mich für kaum mehr als ein Dienstmädchen hielt. Obwohl Ethan immer auf mich herabgesehen hatte, hätte ich so etwas von seiner Gattin nie erwartet. Es wurde klar, dass Ethan Sarah seine abweisende Haltung mir gegenüber mitgeteilt hatte. Ich dachte über meine irrige Annahme nach, Ethan sei reifer geworden, weil er jemanden ohne Hochschulabschluss geheiratet hatte. Ich schämte mich für meine frühere Naivität. Von da an nutzte Sarah Ethans Bereitschaft, mich zu rufen, um alle ihre Aufgaben zu erledigen, aus, wann immer sie faul oder desinteressiert an der Hausarbeit war. Spätabendliche Anrufe von Ethan wurden zur Routine. Meist bat er mich, das Abendessen zu machen, aufzuräumen oder äußerte den vagen Wunsch nach etwas Amerikanischem, was mühsames Einkaufen und Vorbereiten mit sich brachte. Einmal sollte ich auf das Kind aufpassen, nur um herauszufinden, dass das Kind, das ich zuvor bei Ethan gesehen hatte, Caleb war, Sarahs 5-jähriger Sohn aus ihrer früheren Ehe. Da ich dieses Detail bei unserem ersten Treffen nicht kannte, verzichtete ich darauf, in ihrer Vergangenheit herumzubohren und befolgte einfach die Anweisungen. Obwohl Caleb beim Babysitten keine hohen Ansprüche stellte, wurde die Häufigkeit dieser Anrufe zum eigentlichen Problem. Obwohl ich meine eigenen Pläne und Verpflichtungen hatte, wurde ich Tag und Nacht von Ethan und Sarah gerufen. Jede Verzögerung meinerseits führte zu einer Standpauke, die dazu führte, dass sich mein Leben allmählich um ihre Bedürfnisse drehte und über die gemeinsamen Hausarbeiten mit Robert hinausging. Diese zusätzliche Verantwortung belastete mich zusätzlich, und Schlaf allein konnte die wachsende Müdigkeit nicht lindern. Da ich Robert, der als Firmenchef beschäftigt war, nicht belasten wollte, versuchte ich es mit Heimübungen und Selbstmassagen, wobei ich mir meiner Grenzen als Amateur bewusst war. Eines Sommermorgens, als im Fernsehen häufig vor Smog und Hitzschlaggefahr gewarnt wurde, fühlte ich mich unwohl und verbrachte 30 Minuten länger im Bett. Robert, an meine Routine gewöhnt, bemerkte es und zeigte sich besorgt. Obwohl unser Vertrauen stark war, zögerte ich, mein Unwohlsein zuzugeben. Schließlich lehnte ich sein Angebot ab, mich zum Arzt zu begleiten, und bat stattdessen um einen Ruhetag ohne Hausarbeiten. Doch selbst in meinem geschwächten Zustand klingelte Ethans Telefon weiter, und mein Körper antwortete erschöpft. Ich wurde wie üblich angewiesen, bei Ethan zu putzen und auf Caleb aufzupassen. Um mein Versprechen gegenüber Robert einzuhalten, informierte ich Ethan über meinen Zustand und erklärte ihm, dass ich an diesem Tag nicht kommen könne. Ich informierte Ethan über meinen Zustand. Ethan verzichtete auf mein Recht, abzulehnen, und behauptete, wir haben eine unausweichliche Verpflichtung, also sei besser hier. Ich legte auf, bevor ich auf meine Antwort wartete. Trotz meiner Müdigkeit zwang mich der Gedanke, den kleinen Caleb allein zu lassen, dazu, mich durchzukämpfen und zu Ethan zu gehen. Als ich nach Hause kam, stellte ich fest, dass Ethan und Sarah bereits gegangen waren und überall halb aufgegessenes Geschirr und verstreute Markenkleidung zurückgelassen hatten. Müde zwang ich mich zum Aufräumen und stieß einen Seufzer aus. Doch während ich mit dem Abwasch fertig war und dabei Caleb im Auge behielt, wurde mir zunehmend übel. Meine Sicht verschwamm langsam an den Rändern, und schließlich konnte ich nicht mehr stehen und brach in der Küche zusammen. Caleb, vertieft ins Malen im Wohnzimmer, bemerkte meinen Zustand nicht, als ich hilflos zusammengerollt auf dem Boden lag. Da ich nur ein schwaches Bewusstsein hatte, konnte ich nicht einmal rufen. Ich konnte nicht einmal rufen, hilflos zusammengerollt. Da ich Calebs konzentrierte Natur kannte, war mir klar, dass er vielleicht nicht von seinem Malen aufsah. Eine Weile versuchte ich mich zu bewegen, in der Hoffnung, wenigstens etwas Wasser zu bekommen. Doch meine Bemühungen waren hoffnungslos. Je mehr ich mich wehrte, desto schlechter ging es mir, und mein Bewusstsein begann zu schwinden. Irgendwann dachte ich hätte endlich Frieden gefunden. Dann klingelte es an der Haustür,
und Robert betrat das Zimmer. Als er mich sah, hob er mich vorsichtig hoch und zeigte sich besorgt. Er versicherte Caleb: Ich bringe deine Oma nach Hause. Okay, du schaffst das schon allein, Caleb nickte besorgt. Robert brachte mich zu sich nach Hause, gab mir Flüssigkeit und trug mich ins Bett. Offenbar war ich nicht nur krank, sondern durch die angesammelte Müdigkeit auch noch dehydriert. Mit flachen Atemzügen gelang es mir, mich bei Robert zu entschuldigen. Es tut mir so leid, dass ich mir so zur Last falle, er schüttelte stumm den Kopf und drückte meine Hand. Als ich an den Moment vor dem Aufbruch zu Ethans Haus zurückdachte, war ich erleichtert, Robert schnell informiert zu haben. Obwohl ich erleichtert war, versprochen zu haben, mich zu Hause auszuruhen, fühlte es sich an, als würde ich Roberts Freundlichkeit verraten. Nachdem ich Robert für alle Fälle informiert hatte, hielt er sein Wort und holte mich nach getaner Arbeit von Ethans Wohnung ab. Seine pünktliche Anwesenheit hätte nicht beruhigender sein können, und ich fühlte mich sicher im Bett und fiel in einen tiefen Schlaf. Als ich zur Essenszeit aufwachte, fühlte ich mich nach etwas Ruhe und Flüssigkeitszufuhr erfrischt und ging in die Küche, um das Abendessen vorzubereiten. Zu meiner Überraschung stand bereits ein Essen bereit, das wahrscheinlich von Robert zubereitet worden war. Als ich Robert in eine Zeitschrift vertieft auf dem Sofa liegen sah, bedankte ich mich für seine aufmerksame Geste. Als Robert bemerkte, dass ich wach war, blickte er besorgt auf und fragte: Alles in Ordnung? Ich antwortete mit einem dankbaren Lächeln: Danke. Ja, und danke fürs Abendessen, Robert kicherte. Nein, ich habe mich entschieden, das Problem überhaupt anzusprechen. Die entspannte Atmosphäre, während wir das Abendessen auf dem Sofa beendeten, war herzerwärmend. Als wir uns niederließen, sprach Robert Ethan an. Da ich spürte, dass das Problem nicht mehr nur bei mir lag, beschloss ich, mich zu öffnen. Ich erklärte, wie Sarah mit der Hausarbeit kämpfte und Ethan ständig Aufgaben an mich delegierte. Ich erzählte von den Herausforderungen, die meine Gesundheit mit sich brachte, insbesondere aufgrund der Verantwortung, die mir übertragen wurde, darunter die Pflege von Caleb, Sarahs Sohn aus ihrer früheren Ehe. Während ich über meine eigenen Unzulänglichkeiten sprach, verschränkte Robert die Arme und legte nachdenklich eine Hand ans Kinn. Unsicher, was ihn beschäftigte, wartete ich auf seine nächste Reaktion, aus Angst vor Enttäuschung. Als er mich jedoch wieder ansah, war sein Gesichtsausdruck ruhig und er meinte, ich solle Ethan nicht mehr besuchen. Von da an erhielt ich häufig Anrufe von Ethan, aber ich beschloss, nicht zu antworten. Obwohl Caleb mir leid tat, war mir von da an klar, dass ich nicht ihre Haushälterin war und mich nicht überanstrengen konnte, vor allem, nachdem ich meinem lieben Mann Sorgen bereitet hatte. Nach einigen Wochen erhielt ich eine ganz andere Nachricht, eine Einladung zu Calebs jährlicher Geburtstagsfeier. Nach Rücksprache mit Robert beschlossen wir, hinzugehen und gemeinsam zu feiern. Als wir am Tag der Party bei Ethan ankamen, wies er mich sofort an, ein üppiges Mahl zuzubereiten, eine Aufgabe, auf die ich mich gefreut hatte. Ich suchte online nach AT-Rezepten und begann, Gerichte wie Groten, Kartoffelsalat und Gemüsebrühe zuzubereiten. Während ich das bunte Festmahl ausbreitete, erwähnte Sarah lächelnd, dass ihre Freunde bald eintreffen würden, was zu bedeuten hatte, dass meine Rolle sich aufs Kochen beschränkte. Trotz ihrer sich verschlechternden Haltung hielt ich Caleb zuliebe meinen Ärger zurück. Ethan kicherte zusammen mit Sarah und schlug vor, ich solle das Geschenk vorbeibringen und gehen. Ich schämte mich, vor allem vor Robert. Ich senkte den Blick. Robert beobachtete die Situation still und murmelte mit kaum hörbarer Stimme: Nun, das wird das letzte Mal sein, dass ich Roberts Kommentar dieses Jahr ignoriere. Ethan ignorierte Roberts Kommentar und drängte mich, schnell zu gehen. Da wir Calebs Geburtstag nicht direkt feiern konnten, verließen Robert und ich Ethans Haus, von Schuldgefühlen geplagt. Ich entschuldigte mich schnell, doch Roberts Antwort war ekelhaft. Nein, er hat Unrecht, er fuhr mich dann nach Hause, bevor er zur Arbeit ging. Allein zu Hause setzte ich mich auf das Wohnzimmersofa und schlief bald ein, unfähig, der plötzlichen Müdigkeit zu widerstehen. Ich möchte die Schande, die ich Robert bereitet hatte, so schnell wie möglich vergessen. Ein paar Tage später, gegen 7 Uhr morgens, klingelte es an der Tür, begleitet von schweren Schritten. Ethan stürmte herein und schrie, er sei in die Regionalplanungsabteilung versetzt worden. Sein Gesicht wurde so rot, dass seine Adern hervortraten, und es schien, als hätte Robert ihm einen Versetzungsbefehl gegeben.
Robert antwortete ruhig und ohne seinen Gesichtsausdruck zu verändern. Das ist die allgemeine Meinung. Die Wahrheit kam ans Licht. Ethan kam nach seinem Hochschulabschluss und der schwierigen Arbeitssuche über Kontakte in Roberts Firma. Roberts Charakter erleichterte Ethans Anstellung, doch seine unbefriedigende Arbeitsleistung verursachte allen im Unternehmen Probleme. Ethans mangelnde Leistungsfähigkeit und der Missbrauch von Firmengeldern für private Unterhaltung und Golf waren ein Dauerthema. Robert hatte Ethan wiederholt ermahnt und aufgefordert, sich zu verbessern, doch sein Sohn reagierte nicht. Ethans unangemessene Forderungen mir gegenüber schienen für Robert der Tropfen zu sein, der das Fass zum Überlaufen brachte. Angesichts der bevorstehenden internationalen Expansion des Unternehmens beschloss Robert, Ethan mit Unterstützung der Führungskräfte in eine regionale Abteilung für sonstige Aufgaben zu versetzen. Robert, der immer an die Veränderungsfähigkeit der Menschen geglaubt hatte auf Ethans ernsthafte Verbesserung gehofft. Doch Ethans anhaltender Mangel an Fortschritt schien Roberts Geduld erschöpft zu haben. Die Versetzung bedeutete einen deutlichen Rückgang von Ethans Ansehen sowohl innerhalb der Firma als auch in seiner Familie. Als Robert ihm den Grund für die Versetzung erklärte und sagte, er werde ihn nicht wiedererkennen, bis er sich beruhigt und bereut habe, zitterte Ethan. In einem verzweifelten Versuch warnte er Robert, seinen Enkel nicht wiederzusehen und meinte dabei Caleb. Doch Robert blieb standhaft und enthüllte, dass Caleb nicht ihr leiblicher Enkel und nicht blutsverwandt sei. Robert erklärte Ethans aktuelle Situation und enthüllte, dass die Luxuswohnung und der Firmenwagen, die Ethan benutzte, Robert gehörten. Dies deutete darauf hin, dass Robert von Ethans häufigen Störungen mir gegenüber wusste. Robert wies Ethan an, seine Sachen zu packen und zu gehen, und betonte die Konsequenzen, die Ethan drohen könnten. Ethan erkannte den Ernst der Lage und begann sich überschwänglich zu entschuldigen. Doch Robert, bekannt für seine entschlossene Führung, blieb ungerührt. Als Ethan zum Ausgang humpelte, sagte Robert ihm streng, er solle erwachsen werden und nicht dem Kind die Schuld geben. Es folgte Ethans Versetzung nach Nebraska. Wenige Tage später rief er an und bat um Hilfe bei Kreditkartenzahlungen. Dabei deckte er Sarahs Missbrauch seiner Karte auf. Weder Robert noch ich waren bereit zu helfen, bis wir eine echte Veränderung bei Ethan bemerkten. Dies markierte einen Wandel in unserer Herangehensweise. Wir beschlossen, sein verantwortungsloses Verhalten nicht zu unterstützen. Während ich ins Telefon summte, dachte ich über Ethans aktuelle Probleme nach und erkannte, dass er nun die Herausforderungen der realen Welt erlebte. Obwohl ich mich angesichts unserer Rolle bei Ethans Charakterentwicklung etwas schuldig fühlte, Sarah unter Druck zu setzen, glaubte ich an das Konzept des Karmas. Menschen finden Glück durch Mitgefühl und persönliches Wachstum, nicht nur durch Luxus. Dank meiner neu gewonnenen Freiheit von Ethans ständigen Aufforderungen widmete ich mich einem neuen Hobby. Ich probierte verschiedene Bäckrezepte aus und teilte Fotos in den sozialen Medien. Die positiven Kommentare stärkten mein Selbstwertgefühl, und ich fühlte mich erfüllter als zuvor. Mit Ethans Versetzung gewann die zuvor angeschlagene Abteilung, die Robert leitete, wieder an Dynamik. Das schnelle Wachstum des Unternehmens trug zu Roberts wachsender Anerkennung in der CEO-Community bei. Ich feierte Roberts Erfolg und hoffte, dass Ethan eines Tages eine echte Veränderung durchmachen würde, da er erkannte, dass alles aus Liebe geschah. Wenn dieser Tag kommt, bin ich bereit, ein Essen für Ethan und seine Familie zu kochen.